Schock für die Fans von Sascha Ludowicki. Wie mehrere Schlagerkollegen bestätigen, verstarb der Sänger im Alter von nur 53 Jahren. Laut Bild wurde er tot in seinem Auto gefunden, die Todesursache soll ein Herzinfarkt gewesen sein. Sascha Ludowicki war für Songs wie Bibi und Tina oder Orange trägt nur die Müllabfuhr bekannt, mit dem Chaos-Team unterhielt er unter anderem auf Mallorca. Kollege und guter Freund Micky Krause verabschiedet sich auf Facebook. Sascha, du warst so ein feiner Kerl. Wir kannten uns seit 1998, haben gemeinsam auf der Bühne gestanden, sind Boot gefahren, hab auf eurer Hochzeit gesungen, hatten gemeinsame Hits, ganz viel Spaß am Leben. Du warst einer der umtriebigsten Menschen, die ich kannte. Ich bin immer noch geschockt.